Abschaum Abschaum Ihr sagt, ich gehöre auf die Straße, ich bin Abschaum und war Abschaum Ich war 13 Jahre unter meinesgleichen weggesperrt Sage nicht zu mir Abschaum, denn das ist kein Scherz Soll ich dir oder meine Freunde etwas erzählen von Schmerz? Die Welt ist krank, also bitte bring nochmal diesen Abschaum-Scherz Selbst eine Mutter hat mehr Erz Soll ich mit dir auf eine Stufe stehen? Nein, Dankeschön Danach ist Abschaum wunderschön, kannst du mal sehen Du tust aus Langeweile in die Sauna gehen Das macht dich aber nur in deinen Augen zu etwas Besserem Du hast es aus eigenem Antrieb geschafft Hast du denn vielleicht vorm Abschaum keine Hilfe gehabt? Wer Abschaum ist, gehört im Knast, dass ich drüber nicht lache Du bist nicht besseres als ich, du bist einfach nur geschickt Warte, bis bei dir die Handschelle klickt, du besseres Stück Ich beurteile Menschen nach ihrem Aussehen Man weißt du eigentlich, was ich schon alles gab gesehen Kein Wunder, dass mich schöne Menschen anziehen Du hast recht, wenn du mich Abschaum nennst Ich bin nämlich jemand, der auch sein Herz an Hässliche verschenkt Ich bin jemand, der auch ab und zu flenkt Ich bin jemand, der auch Hunger kennt Ich bin jemand, der auch nicht vor der Einsamkeit wegrennt Du hast recht, wenn du mich Abschaum nennst Heute habe ich mal nicht auf der Straße getrennt Zum Glück ist es nicht jeder, der so wie du denkt Entschuldige, ich bin ein Mensch Entschuldige, ich bin ein Mensch Entschuldige, ich bin ein Mensch Untertitelung des ZDF, 2020